Und Kapitel 3 Eli Imran, Vers 14. Verschönert wird den Menschen die Liebe zu dem, was sie begehren, zu Frauen und Söhnen, zu aufgehäuften Summen von Gold und Silber, zu edlen gebrandmarkten Pferden, zu Vieh und Ackerland. Wer diese Prüfung versteht, wird sich daher bemühen, die ihm gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen, um in beiden Welten inneren Frieden zu erlangen. Denn diese Haltung führt zu einem ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand, ermöglicht es, alles und jeden, der in Vers 14 erwähnt wird, in seinem Leben richtig einzuordnen und sich gleichzeitig angemessen auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorzubereiten. Diese Haltung führt daher zu innerem Frieden in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen, und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Es ist wichtig zu beachten, dass Allah, der Erhabene, allein alle Dinge weiß und daher auch die besten Verhaltensregeln bereitstellen kann, die zu diesem Ergebnis führen. Alle von Menschen geschaffenen Verhaltensregeln und Lebensweisen werden dieses Ergebnis aufgrund mangelnden Wissens und mangelnder Erfahrung, Kurzsichtigkeit und Voreingenommenheit niemals erreichen. Wer daher eine vom Islam abweichende Lebensweise annimmt, wird unweigerlich die ihm gewährten Segnungen missbrauchen, alles und jeden in seinem Leben vernachlässigen und sich nicht ausreichend auf seine Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts vorbereiten. Dies wird dazu führen, dass er ein Leben voller Stress, Schwierigkeiten und Ärger führt, selbst wenn er Momente der Unterhaltung erlebt und weltlichen Luxus besitzt. Kapitel 9 Et-Tawba, Vers 82. So lasst sie ein wenig lachen und dann viel weinen als Entschädigung für das, was sie verdient haben. Und Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tage der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch, doch ihr habt sie vergessen, und so werdet ihr heute vergessen sein. Der Unterschied zwischen den beiden Lebensweisen wird deutlich, wenn man diejenigen betrachtet, die nach den islamischen Lehren handeln und diejenigen, die dies nicht tun. Daher muss man die islamischen Lehren um seiner selbst willen annehmen und danach handeln, auch wenn sie den eigenen Wünschen widersprechen. Man muss sich wie ein kluger Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes befolgt, im Wissen, dass es das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser kluge Patient geistige und körperliche Gesundheit erlangt, so wird es auch demjenigen gelingen, der die islamischen Lehren befolgt. Obwohl Patienten in den meisten Fällen die wissenschaftlichen Grundlagen der verskriebenen Medikamente nicht verstehen und daher blind ihrem Arzt vertrauen, lädt Allah, der Erhabene, die Menschen ein, über die Lehren des Islam nachzudenken, um deren positive Auswirkungen auf ihr Leben zu erkennen. Er erwartet nicht, dass die Menschen den Lehren des Islam blind vertrauen, sondern dass sie ihre Wahrhaftigkeit anhand klarer Beweise erkennen. Dies erfordert jedoch eine unvoreingenommene und offene Haltung gegenüber den Lehren des Islam. Kapitel 12 Jusuf, Vers 108. Sprich, dies ist mein Weg. Ich lade mit Einsicht zu Allah ein, ich und diejenigen, die mir folgen. Darüber hinaus kontrolliert Allah, der Erhabene, allein die spirituellen Herzen der Menschen, die Wohnstätte des Seelenfriedens. Er allein entscheidet, wer ihn erlangt und wer nicht. Kapitel 53 An-Nahl, Vers 43. Und dass er es ist, der einen zum Lachen und Weinen bringt. Wer daher in beiden Welten Seelenfrieden und Erfolg erlangen möchte, muss die ihm gewährten Segnungen richtig nutzen, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Dies ist das Ergebnis der Furcht vor Allah, dem Erhabenen, und der Furcht vor der eigenen Verantwortung im Jenseits. Es ist wichtig zu beachten, dass das Erreichen dieses Seelenfriedens in beiden Welten nichts mit dem Besitz vieler weltlicher Dinge zu tun hat, sondern vielmehr darin begründet ist, wie man die ihm gewährten Dinge nutzt, selbst wenn man nur wenige weltliche Dinge besitzt. Kapitel 3 Eli Imran, Verse 14-15. Den Menschen wird die Liebe zu dem, was sie begehren, geschmückt,
zu Frauen und Söhnen, zu viel Gold und Silber, zu gebrandmarkten Pferden, Vieh und Ackerland. Das ist der Genuss des irdischen Lebens, doch bei Allah ist die beste Belohnung. Sprich, soll ich euch etwas Besseres als das verkünden? Für die Gottesfürchtigen gibt es Gärten bei ihrem Herrn, durchzogen von Bächen, in denen sie ewig weilen, und reine Gattinnen und Allahs Wohlgefallen. Außerdem ist zu beachten, dass man die Zustimmung Allahs, des Erhabenen, nur dann erlangt, wenn man seine Entscheidungen und Verordnungen in Bezug auf einen selbst und seine Lieben billigt. Kapitel 89 Al-Fajr, Verse 27-30. Den Rechtschaffenen wird gesagt: O beruhigte Seele, kehre zufrieden und wohlgefällig zu deinem Herrn zurück und tritt ein unter meine rechtschaffenen Diener und betritt mein Paradies. Daher muss man bedenken, dass Allah, der Erhabene, immer das Beste für alle Beteiligten bestimmt, auch wenn dies für sie nicht offensichtlich ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Das Bewusstwerden dieser Tatsache hilft dabei, dem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, treu zu bleiben und die gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig zu nutzen. Diese Haltung in guten wie in schlechten Zeiten zu bewahren, ist auch Teil der Prüfung des Lebens in dieser Welt. Kapitel 3 Ali Imran, Verse 14-15. Den Menschen wird die Liebe zu dem, was sie begehren, geschmückt, zu Frauen und Söhnen, zu viel Gold und Silber, zu gebrandmarkten Pferden, Vieh und Ackerland. Das ist der Genuss des irdischen Lebens, doch bei Allah ist die beste Belohnung. Sprich, soll ich euch etwas Besseres als das verkünden? Für die Gottesfürchtigen gibt es Gärten bei ihrem Herrn, durchzogen von Bächen, in denen sie ewig weilen, und reine Gattinnen und Allahs Wohlgefallen. Diese Dinge wurden in den Augen der Menschen durch verschiedene Quellen verschönert. Allah, der Erhabene, verschönert sie auf eine Weise, die die Menschen ermutigt, sie richtig zu nutzen, um in beiden Welten inneren Frieden zu erlangen. So wurde beispielsweise das andere Geschlecht und das Kinderkriegen für die Menschen verschönert, damit sie diese Dinge auf rechtmäßige Weise erlangen und ihre Familie richtig erziehen können, sodass sie in beiden Welten zu einer Quelle des Guten für sie werden. Kapitel 25 Al-Furqan, Vers 74. Und diejenigen, die sagen: Unser Herr, schenke uns durch unsere Frauen und unsere Nachkommen Trost für unsere Augen. Die in den Hauptversen erwähnten Dinge wurden auch von anderen Quellen wie dem Teufel, der Gesellschaft, sozialen Medien, Mode und Kultur beschönigt. Doch in diesen Fällen ermutigt der Beschönigungsprozess die Menschen, diese Dinge auf unrechtmäßige Weise zu erlangen, was wiederum in beiden Welten zu Stress und Schwierigkeiten für den Menschen führt. Daher sollte man die in den Hauptversen erwähnten Dinge nur gemäß den Lehren des Islam angehen, damit sie in beiden Welten zu einer Quelle des Trostes und des Friedens werden. Man muss bedenken, dass man, unabhängig davon, ob man die Prüfung des Lebens in dieser Welt besteht oder nicht, in beiden Welten für seine Entscheidung zur Rechenschaft gezogen wird, da sich niemand dem Wissen und der Kontrolle Allahs, des Erhabenen, entziehen kann. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 15. Und Allah sieht seine Diener. Im Jenseits zur Verantwortung gezogen zu werden, ist offensichtlich, wohingegen die Verantwortung in dieser Welt oft subtil ist. Wer die ihm gewährten Segnungen missbraucht, wird feststellen, dass die weltlichen Dinge, die er durch Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, erlangt, ihm in beiden Welten zu einer Quelle von Stress, Elend und Ärger werden, selbst wenn er dabei Momente der Unterhaltung hat. Diese Folgen sind ganz offensichtlich, wenn man die Reichen beobachtet und wie sie trotz ihres weltlichen Luxus in psychischen Störungen wie Depressionen, Drogensucht und Selbstmordtendenzen versinken. Allah, der Erhabene, erwähnt dann die Eigenschaften derer, die danach streben, die Prüfung des Lebens in dieser Welt zu bestehen, damit Muslime ihre Einstellung und ihr Verhalten übernehmen können. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 16. Diejenigen, die sagen: Unser Herr, wir glauben, also vergib uns unsere Sünden und bewahre uns vor der Strafe des Feuers. Wie bereits erwähnt, ist die richtige Lebenseinstellung eine praktische Sache. Sie beinhaltet den richtigen Umgang mit den empfangenen Segnungen, wie in der islamischen Lehre dargelegt. Der in diesem Vers erwähnte Glaube unterstreicht daher,
wie wichtig es ist, das eigene Glaubensbekenntnis durch Taten zu untermauern. Dies wird durch den nächsten Vers noch weiter untermauert. Dies nicht zu tun, ist nichts als Wunschdenken, das im Islam wertlos ist. Wunschdenken bedeutet, Allah, dem Erhabenen, weiterhin ungehorsam zu sein, die empfangenen Segnungen zu missbrauchen und gleichzeitig in beiden Welten Gnade, Schutz und Vergebung zu erwarten. Hoffnung auf Allah, den Erhabenen, hingegen bedeutet, ihm aufrichtig zu gehorchen und aufrichtig zu bereuen, wann immer man eine Sünde begeht, und dann in beiden Welten auf die Gnade, den Schutz und die Vergebung Allahs des Erhabenen zu hoffen. Der Unterschied zwischen Hoffnung und Wunschdenken wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2459, folgendermaßen erklärt. Im Allgemeinen beinhaltet aufrichtige Reue, Schuldgefühle und die Bitte um Vergebung Allahs, des Erhabenen und aller, denen Unrecht widerfahren ist, solange dies nicht zu weiteren Schwierigkeiten führt. Man muss aufrichtig versprechen, dieselbe oder ähnliche Sünde nicht erneut zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen wiedergutzumachen. Es ist wichtig, sich daran zu erinnern, dass der Glaube wie eine Pflanze ist, die Gehorsam braucht, um zu gedeihen. So wie eine Pflanze, die keine Nahrung, wie beispielsweise Sonnenlicht erhält, nicht gedeiht und schließlich stirbt, so wird auch der Glaube eines Menschen nicht gedeihen und ist in Gefahr zu sterben, wenn er nicht durch Gehorsam genährt wird. Einige dieser Gehorsamstaten werden im nächsten Vers erwähnt. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 17. Der Patient? Geduld bedeutet, sich nicht durch Taten oder Worte über seine Schwierigkeiten zu beschweren und während der gesamten Prüfung aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu bewahren. Dieser Gehorsam beinhaltet, die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise zu nutzen, die ihm gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Die Wurzel der Geduld liegt im Erlernen und Handeln nach islamischem Wissen. Je mehr man islamisches Wissen erlernt und danach handelt, desto mehr wird man verstehen, dass alles, was Allah, der Erhabene, wählt, für alle Beteiligten das Beste ist, auch wenn dies nicht offensichtlich ist, da hinter den Schwierigkeiten, mit denen man konfrontiert wird, verborgene Weisheiten stecken. Beispielsweise werden in den islamischen Lehren viele solcher Ereignisse behandelt, wie die Geschichte des heiligen Propheten Yusuf, Friede sei mit ihm, der in jungen Jahren von seinen Brüdern, von seinen Eltern getrennt, in einem dunklen, tiefen Brunnen ausgesetzt, als Kindersklave verkauft und zu Unrecht ins Gefängnis geworfen wurde. Doch jedes dieser Ereignisse ermöglichte ihm, bestimmte Lektionen zu lernen, die ihn darauf vorbereiteten, die Bevölkerung Ägyptens vor einer großen Hungersnot zu retten. Hätte er die Schwierigkeiten, mit denen er konfrontiert wurde, nicht ertragen, wäre er nicht in der Lage gewesen, Millionen von Leben zu retten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Der Glaube an diese Weisheiten und damit die Gehorsamkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, ist Teil des Glaubens. Es ist leicht, in guten Zeiten an Allah, den Erhabenen, zu glauben und ihn zu preisen. Doch die wahre Prüfung besteht darin, ihm trotz Schwierigkeiten zu gehorchen und ihn zu preisen. Das Studium der islamischen Lehren hilft einem auch, die eigenen Schwierigkeiten mit denen anderer Menschen zu vergleichen, die Allah, dem Erhabenen, lieber waren und größere Schwierigkeiten ertragen mussten. Dieser Vergleich hilft einem, die eigenen Schwierigkeiten zu verharmlosen, was wiederum hilft, geduldig zu bleiben. Dies kann auch erreicht werden, wenn man andere Menschen aus der eigenen Zeit beobachtet, die mit größeren Schwierigkeiten konfrontiert waren als man selbst. Die islamischen Lehren ermöglichen es einem auch, die Bedeutung des Schicksals zu verstehen und die Unvermeidlichkeit jedes Ereignisses im Leben zu begreifen, egal ob es sich um glückliche oder schwierige Zeiten handelt. Sich über etwas Unvermeidliches und Unausweichliches zu beschweren, führt zu nichts Gutem. Man verliert lediglich die unzähligen Belohnungen, die man durch Geduld angesichts der unausweichlichen Schwierigkeiten, denen man sich stellen muss, erhalten könnte. Kapitel 39 Az-Zumar, Vers 10. Dem Patienten wird seine Belohnung ohne Berechnung ohne Begrenzung ausgezahlt. Man hat also die Wahl, einem unausweichlichen Ereignis mit Geduld entgegenzutreten
und eine unschätzbare Belohnung zu erhalten oder ungeduldig zu begegnen und die Belohnung zu verlieren, die man eigentlich erhalten sollte. So oder so wird man dem unausweichlichen Ereignis gegenüberstehen, daher ist es sinnvoll, in beiden Welten davon zu profitieren. Kapitel 57 Al-Hadid, Verse 22-23. Kein Unglück trifft die Erde oder euch, ohne dass es vorher registriert wurde, bevor wir es geschehen lassen. Und das ist für Allah ein leichtes. Damit ihr nicht verzweifelt über das, was euch entgangen ist. Das Studium der islamischen Lehren führt auch dazu, dass man versteht, dass die Dinge, die man sich in dieser Welt wünscht, nicht unbedingt das Beste für einen sind. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch. Oder ihr liebt etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, ihr aber wisst es nicht. Jeder Mensch erlebt in seinem Leben viele Beispiele für diese Wahrheit. Es gibt viele Dinge, die sich jemand wünscht, weil er glaubt, sie seien das Beste für ihn, nur um dann zu einer Quelle von Stress zu werden. Und es gibt viele Dinge, die man nicht mag, weil man glaubt, sie seien schlecht für ihn, nur um dann zu einer Quelle des Guten zu werden. Wer dies versteht, wird in Situationen, die seinen Wünschen widersprechen, weniger ungeduldig sein, da er versteht, dass es das Beste für ihn ist, sich der Situation zu stellen, auch wenn ihm dies nicht klar ist. So wie Gold durch Hitze gereinigt wird, erlangen Menschen auch durch die Bewältigung von Schwierigkeiten mentale Stärke. Wer ein einfaches Leben gewohnt ist, erleidet oft Nervenzusammenbrüche, wenn er mit alltäglichen und selbst kleinen Schwierigkeiten wie Eheproblemen konfrontiert wird. Durch Prüfungen stärkt Allah, der Erhabene, die mentale Verfassung eines Muslims, sodass er zukünftigen Schwierigkeiten gelassener begegnen kann. Wie der Islam lehrt, ist Geduld in allen Situationen erforderlich, auch in ruhigen Zeiten. In ruhigen Zeiten muss man Geduld üben, um zu verhindern, dass man die ihm gewährten Segnungen wie Gesundheit oder Gehaltserhöhung missbraucht. Es gibt viele weitere Weisheiten, die im Umgang mit Schwierigkeiten in dieser Welt zum Ausdruck kommen und in den islamischen Lehren diskutiert werden. Daher ist es für Muslime unerlässlich, diese zu studieren, zu lernen und danach zu handeln, um in jeder Situation Geduld zu entwickeln und so in beiden Welten unendliche Belohnung zu erhalten. Man muss in jeder Situation geduldig bleiben, so wie ein weiser Patient den medizinischen Rat seines Arztes annimmt und befolgt, weil er weiß, dass es das Beste für ihn ist, trotz der Verschreibung bitterer Medikamente und eines strengen Diätplans. Geduld bedeutet nicht, untätig zu werden. Ein Aspekt der Geduld besteht darin, sich mit der Situation auseinanderzusetzen und zu versuchen, sie gemäß den Lehren des Islam zu korrigieren. Beispielsweise sollte eine Frau, die von ihrem Mann misshandelt wird, Maßnahmen ergreifen, um sich und ihre Kinder zu schützen, beispielsweise sich von ihrem Mann zu trennen. Dieses Verhalten widerspricht nicht der Geduld, während Untätigkeit weder mit Geduld noch mit dem Islam zu tun hat. Ebenso widerspricht das Zeigen von Emotionen, wie zum Beispiel Weinen, in keiner Weise der Geduld, wie der heilige Prophet Jakob, Friede sei mit ihm, so sehr vor Kummer weinte, dass er erblindete, und dennoch wurde er von Allah, dem Erhabenen, nie kritisiert. Kapitel 12, Jusuf, Vers 84. Und er wandte sich von ihnen ab und sagte, O mein Kummer um Josef. Und seine Augen wurden weiß vor Kummer, denn er war ein Unterdrücker. Es gibt viele Beispiele dafür, dass der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, über eine traurige Situation weinte, wie zum Beispiel den Tod seines Sohnes Ibrahim, möge Allah mit ihm zufrieden sein. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 3126 beschrieben. Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, durch Worte und Taten zu zeigen, widerspricht der Geduld. Alles andere ist akzeptabel und liegt in der menschlichen Natur, wie zum Beispiel Weinen und Traurigkeit. Es ist wichtig zu beachten, dass Geduld vom Beginn einer Schwierigkeit bis zum Tode erforderlich ist. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 1302 deutlich. Geduld nach einiger Zeit zu zeigen, ist keine echte Geduld, sondern lediglich Akzeptanz, die jedem Menschen natürlicherweise zukommt. Ein Muslim muss von Beginn einer Schwierigkeit an Geduld bewahren, indem er seine Sprache und sein Handeln kontrolliert, um keine Anzeichen von Ungeduld zu zeigen, und diese Haltung bis zum Tode beibehalten,
da man durch spätere Ungeduld leicht die Belohnung der Geduld verlieren kann. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 17. Der Patient, der Wahre. Wahrhaftig sind diejenigen, die in ihren Absichten, Worten und Taten Wahrhaftigkeit an den Tag legen. Wahrhaftigkeit in der Absicht bedeutet, nur für Allah, den Erhabenen, zu handeln. Wer aus anderen Gründen gute Taten vollbringt, wird von Allah, dem Erhabenen, nicht belohnt. Davor warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154. Ein positives Zeichen guter Absichten ist, dass man weder Dankbarkeit noch Gegenleistung von anderen erwartet noch erhofft. Wahrhaftigkeit in der Rede bedeutet, Gutes zu sagen oder zu schweigen. Rede lässt sich in 3 Kategorien unterteilen. Die erste ist böse Rede, die um jeden Preis vermieden werden muss. Die zweite ist gute Rede, die zum richtigen Zeitpunkt gesprochen werden sollte. Die letzte Kategorie der Rede ist eitle Rede. Diese Art der Rede gilt weder als Sünde noch als gute Tat, aber da sie zu böser Rede führt, ist es am besten, sie ebenfalls zu vermeiden. Darüber hinaus wird eitle Rede am Tag des jüngsten Gerichts Reue hervorrufen, wenn man die Möglichkeiten und die Zeit erkennt, die man mit eitler Rede verschwendet hat. Daher muss ein Muslim entweder das Gute sagen oder schweigen. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 176 empfohlen. Wahrhaftigkeit im Handeln bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig zu verwenden, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt wird. Wer diese Aspekte der Wahrhaftigkeit verkörpert, wird von Allah, dem Erhabenen, als großer wahrhaftiger Mensch verzeichnet. Wer jedoch in seinen Absichten, Worten und Taten keine Wahrhaftigkeit zeigt, wird feststellen, dass Allah, der Erhabene, ihn als großen Lügner verzeichnet. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1971 empfohlen. Man muss kein Gelehrter sein, um zu wissen, was diesen beiden Arten von Menschen widerfährt. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 17. Der Geduldige, der Wahre, der Gehorsame. Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bedeutet, die Lehren des heiligen Korans aufrichtig zu lernen und danach zu handeln. Man sollte sich daher bemühen, den heiligen Koran zu verstehen und danach zu handeln und es vermeiden, ihn nur in einer Sprache zu rezitieren, die man nicht versteht, da Gehorsam ohne Verständnis nicht möglich ist. Gehorsam gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, bedeutet, sein Leben und seine Lehren aufrichtig zu lernen und danach zu handeln. Gehorsam bedeutet daher mehr als nur Liebe und Respekt für den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu bekunden und dabei sein Leben und seine Lehren zu ignorieren. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 80. Wer dem Gesandten gehorcht, hat Allah gehorcht. Dieser Gehorsam stellt sicher, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, richtig nutzt. Dadurch erreicht man einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand und kann alles und jeden in seinem Leben richtig einordnen, während man sich angemessen auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorbereitet. Dies führt zu innerem Frieden in beiden Welten. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 69. Und wer Allah und dem Gesandten gehorcht, der wird mit denen zusammen sein, denen Allah die Gunst der Propheten, der Treuen, der Märtyrer und der Rechtschaffenen erwiesen hat. Und diese Gefährten sind trefflich. Gehorsam bedeutet auch, den Verantwortlichen in weltlichen und religiösen Angelegenheiten zu gehorchen. Solange man den Lehren des heiligen Korans und den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, nicht widerspricht und keine Neuerungen in der Religion einführt, sollte man den Verantwortlichen in weltlichen und religiösen Angelegenheiten gehorchen. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 59. Ihr Gläubigen, gehorcht Allah und gehorcht dem Gesandten und denen, die unter euch Autorität haben. Und wenn ihr über etwas uneinig seid, dann bringt es vor Allah und den Gesandten, wenn ihr an Allah und den jüngsten Tag glaubt. Das ist der beste Weg und das beste Ergebnis. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 17. Die Geduldigen, die Wahrhaftigen, die Gehorsamen, diejenigen, die auf dem Weg Allahs spenden. Dieses Ausgeben beinhaltet den richtigen Umgang mit den Segnungen, die einem gewährt wurden, wie es die islamischen Lehren vorschreiben.
Wie bereits erwähnt, wird dadurch Seelenfrieden durch einen ausgeglichenen geistigen und körperlichen Zustand und die richtige Einordnung aller Dinge in das eigene Leben erreicht, während man sich angemessen auf die Verantwortung am jüngsten Tag vorbereitet. Kapitel 16 Annal, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, und dabei gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben ermöglichen. Und wir werden ihnen ihren Lohn im Jenseits ganz gewiss entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Man muss daher die Segnungen, die einem gewährt wurden, im Sinne der islamischen Lehren richtig nutzen, auch wenn dies den eigenen Wünschen widerspricht. Man muss sich wie ein kluger Patient verhalten, der den medizinischen Rat seines Arztes befolgt, wohl wissend, dass es das Beste für einen ist, auch wenn ihm bittere Medikamente und ein strenger Diätplan verschrieben werden. So wie dieser Patient körperliche Gesundheit erlangt, erlangt derjenige, der die islamischen Lehren befolgt, in beiden Welten inneren Frieden. Darüber hinaus muss man stets bedenken, dass die Segnungen, die man besitzt, von Allah, dem Erhabenen, als Darlehen und nicht als Geschenk geschaffen und gewährt wurden. Genau wie weltliche Kredite müssen diese zurückgezahlt werden. Man muss die erhaltenen Segnungen zurückzahlen, indem man sie gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt. Muslimen hingegen werden die Segnungen im Paradies als Geschenk und nicht als Darlehen gewährt. Daher steht es ihnen frei, diese Segnungen nach ihren Wünschen zu nutzen. Kapitel 7 Al-Araf, Vers 43. Und man wird ihnen sagen, dies ist das Paradies, das ihr für eure Taten erben sollt. Man muss sich diese Tatsache daher vor Augen halten, um die in dieser Welt gewährten Segnungen zur Rückzahlung des Darlehens zu ermutigen. Doch genauso wie jemand, der ein weltliches Darlehen nicht zurückzahlt, eine Strafe erfährt, so ergeht es auch demjenigen, der sein Darlehen an Allah, den Erhabenen, nicht zurückzahlt. Die weltlichen Dinge, die man besitzt, werden dann in beiden Welten zu einer Quelle von Stress, Elend und Ärger. Dies wird deutlich, wenn man diejenigen beobachtet, die das Darlehen, das ihnen von Allah, dem Erhabenen, gewährt wurde, nicht zurückzahlen, indem sie es gemäß den islamischen Lehren richtig verwenden. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 17. Die Geduldigen, die Wahrhaftigen, die Gehorsamen, diejenigen, die auf dem Weg Allahs spenden und diejenigen, die vor der Morgendämmerung um Vergebung bitten. Aufrichtige Reue bedeutet, sich schuldig zu fühlen und Allah, den Erhabenen, und alle, denen Unrecht zugefügt wurde, um Vergebung zu bitten, solange dies nicht zu weiteren Problemen führt. Man muss aufrichtig versprechen, die gleiche oder ähnliche Sünde nicht noch einmal zu begehen und alle verletzten Rechte gegenüber Allah, dem Erhabenen und den Menschen wiedergutzumachen. Vers 17 weist zudem auf die Bedeutung des freiwilligen Nachtgebets hin. In einem Hadith aus Sahih Bukhari, Nummer 1145, berichtet der heilige Prophet Muhammad, dass Allah, der Erhabene, gemäß seiner unendlichen Majestät jede Nacht in den nächstgelegenen Himmel herabsteigt und die Menschen einlädt, ihn um die Erfüllung ihrer Bedürfnisse zu bitten, damit er sie erfüllen kann. Das freiwillige Nachtgebet beweist die Aufrichtigkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, da es von niemandem beobachtet wird. Es hat unzählige Vorteile, beispielsweise wird es in einem Hadith aus Sunan an-Nasai, Nummer 1614, als das beste freiwillige Gebet bezeichnet. Die höchsten Ränge in beiden Welten begründen das freiwillige Nachtgebet, da die höchste Stufe, die dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vorbehalten ist, direkt mit dem freiwilligen Nachtgebet verbunden ist. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 79. Und verrichte während der Nacht das Gebet, damit die Rezitation des Korans als zusätzliche Gottesdienst für dich. Es wird erwartet, dass dein Herr dich zu einer gelobten Stufe wieder erweckt. Gute Bittgebete werden auch nachts gerne angenommen. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3499 empfohlen. Das freiwillige Nachtgebet bewahrt vor Sünden, hilft, sinnlose und sündige gesellschaftliche Zusammenkünfte zu meiden und schützt vor vielen körperlichen Erkrankungen. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3549 empfohlen. Man sollte sich auf das freiwillige Nachtgebet vorbereiten, indem man übermäßiges Essen und Trinken, insbesondere vor dem Schlafengehen, vermeidet, da dies zu Trägheit und Schläfrigkeit führt. Tagsüber sollte man unnötige körperliche Anstrengung vermeiden.
Ein kurzes Nickerchen kann dabei helfen. Schließlich sollte man Sünden meiden und sich bemühen, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem man die gewährten Segnungen gemäß den islamischen Lehren richtig nutzt, da es den Gehorsamen leichter fällt, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten. Zusammenfassend macht der heilige Koran deutlich, dass man sein mündliches Glaubensbekenntnis durch Taten untermauern muss, um in beiden Welten inneren Frieden zu erlangen. Dies beinhaltet den richtigen Umgang mit den empfangenen Segnungen, wie es die islamischen Lehren vorschreiben. Daher sollte man sich nicht darum bemühen, weltliche Güter anzuhäufen, sondern vielmehr darum, die empfangenen Güter richtig zu nutzen, um in beiden Welten inneren Frieden zu erlangen. Denn Seelenfrieden liegt im Umgang mit weltlichen Segnungen, nicht im Besitz vieler weltlicher Güter. Kapitel 3, Ali Imran, Vers 14. Verschönert wird den Menschen die Liebe zu dem, was sie begehren, zu Frauen und Söhnen, zu aufgehäuften Summen Gold und Silber, zu gebrandmarkten Pferden, Vieh und Ackerland. Das ist der Genuss des weltlichen Lebens, doch bei Allah ist die beste Belohnung. Über 500 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shaykhpot.com